wenn da schläft. Also, wir sind bereit. Ich kriege wieder Klo. Lass die mal ja noch. Rebecca schläft. Vati pennt. Die ist gerade wach geworden. Schau mal hier. Ah, Mann. Sag mal, was du Lust hast. Was auf dem Mund? Langweilig. Hast du schon Bänder schnarchen gehört? Ja, gerade. Wie geil. Schnüffeltee, Baby, Schnüffel.